Denn du allein kennst das Herz aller Menschenkinder. Diese Worte spricht König Salomo im festlichen Gebet zur Einweihung des Tempels in Jerusalem. 3000 Jahre ist das jetzt her. Du allein kennst das Herz aller Menschenkinder. Uns Heutigen geht es damit zwiespältig. Wollen wir wirklich, dass alles über uns bekannt ist? Wir diskutieren über Datenschutz. Wir diskutieren darüber, wie die Corona-App uns überwacht oder uns Sicherheit bringt. Der Herr kennt das Herz aller Menschenkinder. Manche Dinge wollen wir vor anderen Menschen verborgen halten und einiges sogar vor uns selber. Wollen wir wirklich, dass wir uns mit all unseren Ängsten konfrontieren lassen, mit unseren Befürchtungen? Wollen wir das, was uns selber peinlich ist, anderen zeigen? Eher nicht. Du allein kennst das Herz aller Menschenkinder. Salomo lobt Gott und beschreibt Gott. Und in diesem Satz, den wir manchmal als etwas Bedrohliches kennen, der liebe Gott sieht alles, steckt auch eine ganz große Zuversicht. Du Gott kennst mein Herz. Darum kann ich mich vor dir öffnen, weil du weißt, wie es mir tief im Innern geht, weil du weißt, was mich beschäftigt. Darum kann ich dir im Gebet alles anvertrauen. Darum kann ich mich bei dir, Gott, geborgen fühlen, auch da, wo ich mich vor mir selber oder vor anderen Menschen vielleicht schäme, wo ich nicht so bin, wie ich gerne wäre. Gott kennt unser Herz, Gott allein. Und sein Blick auf uns und auf unsere Herzen ist aber ein anderer Blick, als wir Menschen ihn oft haben. Es ist der liebevolle Blick des Schöpfergottes, des liebevollen Vaters. Du kennst das Herz aller Menschen, Kinder, wird da gesagt, und damit gleichzeitig das Verhältnis beschrieben. Gott sieht liebevoll auf uns. Er nimmt uns an, so wie wir sind. Und darum können wir uns ihm öffnen und ihm anvertrauen. Lass mich, o Herr, in allen Dingen auf deinen Willen sinn und nie mich wein. Gib selbst das Wollen und Vollbringen. Und lass mein Herz dir ganz geheiligt sein. Nimm meinen Leib und Geist zum Opfer hin. Dein Herr ist alles, was ich hab und bin. Gib meinem Glauben Mut und Stärke. Und lass ihn in der Liebe tätig sein, dass man an seinen Früchten merke, er sei kein eitler Traum und falscher Schein. Er stärke mich in meiner Pilgerschaft und gebe zum Kampf und Siegekraft. Lass mich, solang ich hier soll leben, in Gut und Bösen Tagen sein vergnügt und deinem Willen mich ergeben, der mir zum Besten alles weislich fügt. Gib Furcht und Demut, wann du mich beglückst, Geduld und Trost, wann du mir Trübsal schießt. Ach, hilf mir beten, wachen, ringen, so will ich dir, wenn ich den Lauf vollbracht, stets Dank und Ruhm und Ehre bringen, dir, der du alles hast.
verkündigen in Ewigkeit.